Willem de Kooninks Woman-Reihe gehört zu den zentralen Werkkomplexen der amerikanischen Nachkriegskunst und zu ihren umstrittensten. Zwischen 1950 und 1953 malte Kooning eine Serie großformatiger Frauenbilder, die in ihrer Wucht, Aggression und Ironie radikal mit den bis dahin geltenden Konventionen der Darstellung des weiblichen Aktes brechen. De Koonings Frauen lachen, glotzen und drohen. Sie sind Hybride aus antiker Göttin und profaner Werbeikone, zugleich erotisch aufgeladen und furchterregend. In der Radikalität seines Ausbruchs aus der reinen Abstraktion erfährt de Kooning heftige Kritik sowohl von Seiten der emanzipatorischen Frauen, einer von diesem für sie abstoßenden Frauenbild geschockten Männerwelt, aber eben auch aus dem Kreis der eigenen Künstlerkollegen. Ein Skandal also. Was will ein Künstler mehr? Geboren 1904 in Rotterdam, erhält Willem de Kooning, anders als viele seiner späteren amerikanischen Kollegen des abstrakten Expressionismus, eine fundierte, klassische Ausbildung an der dortigen Akademie für Bildende Künste und Technische Wissenschaften, die heute übrigens seinen Namen trägt. Dort lernt er neben den freien Künsten außerdem das Handwerk des Innenausstatters und Schildermalers. Als er 1926 als blinder Passagier in die USA emigriert, nimmt er diese handwerklich-technische Virtuosität mit. Jahrelang kann und muss er sich in der neuen Heimat seinen Lebensunterhalt als Gebrauchsgrafiker und Schaufenstergestalter verdienen. Unter dem Einfluss der Arbeiten seines Freundes Arshile Gorky beginnt de Kooning in den 1940ern sowohl mit surrealistischen als auch abstrahierten Bildanlagen zu experimentieren, klassische Porträts in fließende, organische Formen zu überführen. Den künstlerischen Durchbruch, gekrönt durch die erste Einzelausstellung, bringt die ab 1946 entstandene Serie der Black-and-White Paintings, in denen de Kooning mit industrieller Emailfarbe in dynamischen Überlagerungen aus gestisch aufgetragenen schwarzen und weißen Linien eine neue Formensprache auslotet. Trotz aller Entfernung von der Figuration bleibt dabei in den Bildern doch immer eine Andeutung der menschlichen Form zu erahnen. In einer Zeit, in der einflussreiche Kritiker wie Clement Greenberg die reine Abstraktion als das einzig legitime Ziel der modernen Malerei proklamieren und Zeitgenossen wie Jackson Pollock oder Mark Rothko die Leinwand als Raum für reine Energie oder meditative Farbfelder begreifen, sie von jeglichem gegenständlichen Ballast befreien, wirkt de Koonings neuerliche Zuwendung zur Figuration auf einige Protagonisten des Kunstbetriebs wie ein Rückschritt in ein überwunden geglaubtes Kunstverständnis, wie ein Verrat. In der ab 1950 entstehenden Serie Woman begeht de Kooning genau diesen, indem er die menschliche Gestalt, konkret den weiblichen Körper, mit brachialer Gewalt zurück ins Bild holt. Zentrales Werk der Reihe ist Woman One. Das Gemälde zeigt eine monumentale, frontale Frauenfigur. Sie sitzt oder steht in einem unbestimmten Raum, aufgebaut aus vehementen Pinselhieben in getrübten Weiß-, Gelb-, Orange- und Silbertönen, durchsetzt von aggressiv hervorstechenden schwarzen Konturierungen. Formal wird die Komposition durch diese energischen Pinselstriche und markante schwarze Linien, welche einerseits die Frauenfigur zwar umreißen, sie aber zugleich mit der Umgebung verweben, gegliedert. Die Farbwahl aus fleischfarbenen Tönen und grellen Akzenten dient dabei nicht einer naturalistischen Abbildung, sondern verstärkt den dynamischen Rhythmus der Komposition. Der Duktus ist gestisch und energiegeladen, typisch für das Action Painting. Die Komposition wirkt so nervös und zersplittert. Körperteile wie die massiven Brüste oder die weit aufgerissenen Augen wirken wie Fragmente, die aus einem Strudel von Farbe auftauchen und wieder darin zu versinken drohen. So wandelt sich die motivische Darstellung von einem festen, figurativen Abbild hin zu einer offenen Malfläche, auf der Körper und Raum untrennbar ineinandergreifen. Das Werk erscheint in der Folge weniger als ein fertiges Bild, sondern vielmehr als ein Protokoll eines künstlerischen Kampfes. Über fast 2 Jahre hinweg trägt de Kooning Farbe auf, verwischt sie, kratzt sie mit dem Spachtel wieder ab und übermalt sie erneut. Hunderte von Zwischenständen entstehen und lösen sich im Arbeitsprozess wieder auf. De Kooning nutzt dabei unkonventionelle Methoden. Er legt Zeitungsseiten auf die nasse Farbe und reißt sie wieder herunter, um Oberflächenstrukturen zu erzeugen und Farbe abzunehmen. In die so entstandenen rauen, gebrochenen Texturen arbeitet er anschließend weiter mit Kohle zeichnend.
Er klatscht in Dekalkomanie Ölfarbe auf die Leinwand ab, schneidet Münder aus Werbeanzeigen in Zeitschriften aus und fixiert sie als Collage-Elemente auf der Leinwand, um mit verschiedenen Gesichtsausdrücken und Proportionen zu experimentieren, bevor er sie malerisch integriert. Das Resultat ist ein breites, zähnefletschendes Grinsen, das Kritiker oft als Vagina dentata, ein zahnbewehrtes Geschlechtsorgan interpretieren, ein von Freud popularisiertes Symbol einer ängstlichen Männlichkeit vor einer machtvollen und selbstbewussten, deshalb als kastrierend wahrgenommenen Weiblichkeit. Das Themenfeld Frauen und Weiblichkeit war eines, zu dem de Kooning bereits vor Woman One und der sich anschließenden Werkreihe regelmäßig gearbeitet hatte. Er selbst nennt als formale Inspirationsquelle für die mehrdeutigen Bilder mesopotamische Götzen mit ihren großen Augen und betonten Körpermerkmalen. Gleichzeitig spiegeln sie die Ästhetik der 1950er Jahre wider. Das amerikanische Pin-Up-Girl, die Hollywood-Diva, die in der Werbung allgegenwärtige Frau. Der Künstler übersteigert diese Idealfiguren ins Groteske. Ihre starren Augen und verzerrten Proportionen führen den begehrenden männlichen Blick ad absurdum. Die Kunstwissenschaft verweist deshalb auf die schwierige Beziehung de Koonings zu seiner Frau oder das entfremdete Verhältnis zu seiner Mutter, deutet die Bilder als einen misogynen Akt, eine gewalttätige Zerlegung des weiblichen Körpers. Andere, und auch de Kooning selbst, verstehen sie indes als eine Auseinandersetzung mit der Banalität und der Macht des Idolhaften. Er wolle, dass die Figur im Bild auftaucht, so wie eine Erinnerung auftaucht. Unfertig, fragmentarisch, unkontrollierbar, so de Kooning. In dieser Bildanlage weigert er sich, eine klare Entscheidung zwischen figürlicher und abstrakter Kunst zu treffen, sich festlegen zu lassen und löst so das Dogma der reinen Abstraktion auf. Diese zumindest teilweise Rückkehr zur Figuration stellt für de Kooning jedoch keinen regressiven Rückzug in tradierte Konventionen dar, sie sei vielmehr eine radikale Neudefinition dessen, was Malerei leisten kann. Die Woman-Reihe markiert somit den Moment, in dem sich der abstrakte Expressionismus zu öffnen beginnt, hin zu einem malerischen Denken, das das Gegenständliche nicht ablehnt, sondern durch die Augen der Abstraktion sieht. So erlauben de Koonings Frauen in ihrer Ambivalenz, ihrer Position zwischen der sichtbaren Prozesshaftigkeit von Schöpfung und Zerstörung die Verschmelzung von Figur und Geste, von Motiv und Material. Sie dienen auf diese Weise auch den Künstlern der New Figuration wie Henry Moore oder Francis Bacon als Bezugspunkt und beeinflussen maßgeblich Darstellungsformen des menschlichen Körpers in der zeitgenössischen Kunst jenseits des Realismus.